Herzlich willkommen zurück auf meinem Kanal Koma Art. Ich bin Markus Köttermann und heute geht's um den vierten Teil unserer Domino-Animationsreihe. Und dann wollen wir mal schauen, wie wir jetzt weiter vorgehen. Ein klein bisschen weiß ich schon, was ich machen möchte. Es soll wieder von hier oben runter auf die ungefähr Nullebene gehen, wo das ungefähr ist. Und dann soll es nachher in einer Wand verschwinden und da dann quasi der Ende gehen, wenn die Domino-Reihe in die Wand reinläuft. So, das heißt, wir tun heute noch hoffentlich, wenn es klappt, relativ schnell das Fertigstellen und dann geht es im nächsten Video um äh, um die Materialgabe und danach dann in dem Video, was dann noch als letztes folgt, will ich das dann animieren. So, also genug vorhergeschwafelt, also lasst uns mal anfangen. So, dann lassen wir den erst oder setzen wir den nach hier und sagen Shift A und ich fange jetzt einfach mal mit einer Plane an. Die Plane mache ich jetzt erstmal etwas größer, das heißt nach X, sag ich mal jetzt 15. Dann machen wir eine glatte Zahl, 16. Oh, das wird nicht reichen. Machen wir 30. So, als Versuch erstmal. Und dann machen wir hier 6 raus. So. Ja, könnte ein bisschen. 6, machen wir 8. Dann machen wir hier aus der 30, machen wir 40. So, dann schieben wir den Mittelpunkt mal ein Stück weiter rüber. Das heißt, wir setzen den mal bei minus 15. So. Und dann setzen wir ihn mal noch ein klein bisschen näher dran. Machen wir mal minus 148. Ups. Eins, 4, 8. Ja, passt ungefähr 1 Meter da Luft. Gut. Dann rotieren wir das Ganze mal um die Y-Achse. Nehmen wir mal 30. Oh, machen wir mal Minus. Minus 30. Könnten, ist ein bisschen viel. Minus 25. So. Minus 25. Passt auch noch nicht ganz. Minus 20. Das könnte ungefähr hinhauen. Machen wir mal GZ. So. Dann gehen wir mal in den Tab-Modus. Machen einen Loop-Cut mittig da rein. Sagen, sieht ja ganz gut aus. Und den Loop-Cut, den ziehen wir jetzt ein bisschen runter. GZ. So. Ja. Vielleicht noch ein bisschen. GZ. So. Ja, das gefällt mir ziemlich gut. Mal wieder Tab. Dann sagen wir, ich gebe dem Ding einen Solidify. Sagen wir auch wieder 0,1. Und hier 0.
lassen wir so, gefällt mir. Apply auch mit den Kanten hier, dass das ein bisschen so weggeht. Genau, kommt nicht dran. Wenn der nachher runterfällt, kann der hier runterrutschen. Finde ich gut, kann weiter so gehen. Dann sind wir ja, machen wir Typ Object. Was wollte ich jetzt? Faden verloren. Apply und Scale. Genau, Scale passt. Und dann hier auch wieder Rigid Body, Passive. Hier müssen wir jetzt Mesh nehmen, weil wenn wir Box nehmen, haben wir eine eckige Box, dann funktioniert das nicht mit dem Runterrutschen, also müssen wir Mesh nehmen und damit rutscht das dann nachher da drin runter. So, das heißt, jetzt kommt das nächste, machen wir Shift A, Mesh und jetzt möchte ich einen Zylinder haben. Bei dem Zylinder sage ich jetzt einfach mal, der hat 64 Vertices, Radius 1 Meter machen wir auf 2 Meter, damit hat er einen 4 Meter Durchmesser und Depth, gucken wir mal, wir sind jetzt bei einer Höhe von ungefähr 55, also machen wir mal eine Depth von 40. Dann gucken wir mal, wo wir nachher rauskommen. 40 oder machen wir 35. So. Damit haben wir unser Rohr. So, dann machen wir hier auch, der war mittig, minus 148. Sind wir mittig dann hiervon, machen wir Gx, so, GZ, machen wir mal so. Dann machen wir mal Tab und machen einen Loop Cut hinzu. Den machen wir jetzt mal da. Und dann nehmen wir die obere Fläche. Die machen wir jetzt mit X. Delete Face weg. Dann hier mal wieder auf Vertices. Nehmen die und sagen Scale. Etwas auf. Scalen. Dann machen wir noch einen Loop Cut. Setzen den nach da. Gehen eben in den Modus. Nehmen die und sagen auch noch Scale. So. Finde ich cool. Gefällt mir. Na. So, dann gehen wir noch einmal eben in den Tab. Oh, jetzt ist die Frage, wohin habe ich die jetzt gemacht? Ja, sind wir da drin? Okay, das sind jetzt die ganzen. Da oben, gut, den können wir dann zumachen. Dann machen wir hier noch eine neue Kollektion. Hat er die jetzt da reingepackt? Ne, da. Die ziehen wir dann hier drunter und machen wir dann Cube 4 Fall. Und dann machen wir noch eine Kollektion. Die heißt dann nur Cube 4. Da kommen dann nachher wieder die Dings rein. Gut.
Damit möchte ich den aber in den Fall rein, genauso wie die Plane. So, und dann kann das auch zugemacht werden. Wir wollen ja Ordnung behalten. So, dann nehmen wir den noch einmal, GX, ziehen den ein bisschen noch rüber. Jo, lassen wir so, passt mir. So. Und dann möchte ich natürlich hier einen Bogen dran kriegen. Dafür mache ich jetzt Shift A, einen Circle. Den packe ich jetzt auch auf 64 und 2 Meter Radius. Damit haben wir das schon. Setzen wir auch auf minus 148. Und dann machen wir mal GZ 1. Und dann, da sind wir ungefähr da. 1, 2, 3, 4. Machen wir erstmal R, Y, 90. Obwohl, es muss andersrum. Noch einmal. Ne, machen wir Escape. Da doch R, Y, minus 90. Dann sagen wir mal hier, die sind ungefähr 2 hoch. Machen wir Z mal 5. Ne, 5 sollte zu hoch sein. 4. Und dann machen wir G, X. Ungefähr. Das heißt 1, 2, 3, 4 ungefähr. 1, 2, 3, 4 ungefähr. Der ist jetzt 1, 2, 3, 4 hoch. Könnte ein vernünftiger Bogen werden. So, dann machen wir jetzt das und machen Shift J für Join, dass wir das als 1 haben. Dann gehen wir mit Tab in den Edit-Modus, nehmen den und dann gibt es Mesh, Vertex, Edge, Bridge Edge Loops. So. Und hier können wir dann einstellen, machen wir erstmal hier 20. Dann machen wir hier mal 0,6. Damit haben wir eine einigermaßen Rundung. 0,5. Ne, 0,6 gefällt mir besser. So, wir könnten natürlich noch mehr Loop Cuts nehmen, aber ich denke, das sollte reichen. Und dann machen wir mal eben den, gut. Genau, innen, außen, dass das passt. Warum meldet er sich da? Nö, war auch nur eine Täuschung. Gut. Tipp.
Dann nehmen wir den und sagen dann noch Extrude X. Und dann haben wir ein Auspuffröhrchen. Dann gehen wir mit Tab wieder raus. Sagen auch hier Spolitify 0,1 0. Dann gucken wir hier unten. Sieht soweit gut aus. Hier oben auch. Gucken wir nochmal eben, was Face Direction sagt. Ja, sieht soweit gut aus. Lassen wir. Machen wir noch Shade Smooth. Genau, das sollte passen. So. Jetzt können wir den dann noch, machen wir noch Apply und dann geben wir dem auch passiv, einen passiven Rigged Body und hier müssen wir auch Mesh nehmen, sonst fällt es nicht durch, dann bleibt es nämlich hier oben sonst liegen. Gut, dann machen wir noch einmal was hinzufügen und zwar wieder eine Plane. Wir machen den auch wieder auf -148 und sagen dann Z mal auf 0. Gucken wir mal, wo das jetzt dann landet. Dann sagen wir hier, oh warte, für den noch, ne passt, hat 0. Für den kriegt er jetzt Y erstmal 3 und hier sagen wir mal 200. Dann machen wir GX. Jo. Gut. Damit haben wir das soweit auch fertig. Jetzt nämlich den, der ist jetzt hier drin, da muss ich den noch einmal aufziehen. So. Shift D. Da machen wir jetzt den Rigged Body mal eben weg. So, den setzen wir hier Z auf 1,7. Dann hier machen wir 1,48 minus und dann rotieren um Z 90. So, dann G, X, stellen wir den mal dahin. Dann machen wir mal im 1. Dem Boden geben wir mal eben noch einen Spolitify 0,1 0
sagen Apply. Spotify. Okay, jetzt hat das. Keine Ahnung, was das gerade war. Apply. So. Den müssen wir jetzt noch ein Stückchen hoch. Machen wir da. Jetzt. Tab 1. So. Gut, dann kriegt der Boden einen Rigged Body Passive mit Box. Der kriegt einen Rigged Body Active auch mit Box. Und damit sollte das dann schon theoretisch funktionieren. Dann machen wir den mal noch ein bisschen länger. Machen wir 300 daraus. Und sagen dann Object Apply Scale. Ups. GX. So. Und jetzt möchte ich natürlich, dass hier hinten nachher ein Tunnel kommt. Und dafür mache ich jetzt einen Cube. Arabs A. Einen Cube. Und den setze ich jetzt auch auf -148. Z mache ich mal auf 3. Dann mache ich den Höhe 6. Oder machen wir Höhe 8. 8. Dann Y ist dann Breite 4 nehmen wir da. Sieht ganz annehmbar aus. Und dann sagen wir X Tiefe in dem Fall 200. Machen wir mal GX. So. Und dann machen wir Apply Scale. So, dann gehen wir in den Tab. Face Select. Entfernen Face. Einmal rum. X.
Face. Dann sagen wir A und machen hier oben mal 2, 4, 6, 7 Loop Cuts. Und dann machen wir hier mal so eine bisschen eine Rundung hin, dass das ein bisschen tunnelmäßig aussieht. So, nehmen wir mal den und den. GZ. Nehmen wir den und den. GZ. Den und den und sagen mal GZ und den. So, machen wir mal 3. Ja, würde ich sagen, lassen wir so, ne? Ist nicht ganz perfekt. Nein. GZ. Jo, so gefällt mir das noch ein bisschen besser. Gut, dann machen wir Tab. Und dann versuchen wir hier auch mal was. Und zwar nehmen wir hier auch den Spotify. Tipp. Tipp und sagen auch, hier machen wir mal 0,2. Oh, kann ruhig mehr sein. 0,4. Passt. Was wäre, warte, machen wir den noch eben auf 0. Okay, dann können wir sogar noch höher gehen. 0,6. 0,8. Gut, weil da haben wir nachher hier Puffer, was man da nutzen kann. Machen wir Apply, Fupp. Und dann gefällt mir das schon. So, und jetzt ist natürlich blöd, wenn wir nur einen Tunnel haben und nichts weiter. Das heißt, wir machen jetzt Shift A. Wir nehmen eine Plane. Die drehen wir jetzt auch Y auf minus 90. Damit sollte die Frontseite hier sein. Können wir aber noch mal eben gucken. Egal, machen wir gleich. XZ machen wir mal auf nehmen wir auch mal 4. Das war ungefähr mittig vom Cube. Genau, und dann machen wir G. Nö, erstmal Scale. Dann G. X. So. Dann würde ich sagen, können wir vielleicht noch ein bisschen rotieren, indem wir sagen minus 88. Oh. Minus 80. Ja, könnte eher eine Felswand sein. Und dann machen wir nochmal Scale.
200. Dann gucken wir mal eben. Face. Genau, das ist außen, innen und das ist außen. Passt somit auch. Können wir das wieder ausmachen. Dann nehmen wir hier noch den Tab. Subdivision. Einhundert. Und noch einmal Subdivision. Lassen wir mal 2, sollte theoretisch reichen und passen. Okay, und damit nehmen wir jetzt hier die Flächen. Na. Das sagen wir jetzt mal X Faces. Dann auch X Faces. So, nach oben, es sieht auch gut aus. Und dann können wir nachher hier reinfahren. So. Jetzt fehlt eigentlich nur noch den. Den machen wir jetzt noch da oben mit rein. Die Plane auch. So. Dann nehmen wir den Tunnel, falls wieder erwarten ein Domino dagegen fallen sollte, machen wir hier Rigged Body Passive Mesh und dann machen wir hier, der hat glaube ich sein Rigged Body schon, der auch, das ist gut, und jetzt machen wir für den noch einmal ein Array. Ja, geht bis fast hier hinten, gut. So. Ein Array x 4. Nö, muss ich jetzt, weil der gedreht wurde, 0, 4. Geht er jetzt nach vorn oder nach hinten? Nach hinten. Also müssen wir ein Minus davor machen. Dann machen wir hier mal erstmal 200. So sind wir fast da hinten. 210. Jo, das sollte ungefähr passen. Dann machen wir das, was wir jetzt schon mehrmals gemacht haben. Wir gehen mit Tab in den Edit-Modus, machen A für alle markieren. Dann gehen wir auf Mesh. Alter Schwede, ich hab's
gestern noch gemacht. Mesh, Separate, Loose Parts. Ach, ich muss den Array auch vorher annehmen, sonst wird das nichts. Also nochmal wieder in Tab, A, alle markieren, Mesh, Separate by Loose Parts, dann haben wir alle. Machen wir wieder Tab drücken, dann gehen wir in Object, Origin to Geometry. No, habe ich mich jetzt verdrückt. Origin to Geometry, normalerweise. Object. Origin to Geometry. Ist richtig. Warum macht er das jetzt? Alle auf einen Platz setzen. Speichern wir erstmal. File Save. Object. Origin. Ist das vielleicht ein Fehler? Ich speichere einmal ab, mache einmal zu und öffne neu. Oder was noch ein Punkt sein könnte, ist mir gerade eingefallen. Object. So, machen wir Z. Gehen wir auf 0. Jetzt das Ganze noch einmal. Gut. Passt. Das heißt, jetzt gehe ich alle noch einmal durch. Den zu. 4 sind wir da. Da. Und sagen Object Set Origin to Geometry. Das ist, weil der hier dann ja, theoretisch in dem Bake noch drin war, macht er da den Fehler. Gut, das heißt, wir haben jetzt über 1000 Cubes verbaut, wovon nicht alle Dominosteine sind, aber ich sag mal 1000 haben wir definitiv voll mit allem und damit haben wir schon einiges an Dominosteinen für eine Runde jetzt. So, das heißt, ich mache jetzt nochmal Tab drücken, ne, nicht nochmal Tab drücken, raus. Hier kann ich den noch eben zumachen und dann mache ich mal eben speichern. Save. Jetzt sind wir bestimmt bei 1400. 1400. Und dann gehe ich mal nach hier. Hier Cache. Delete Bake. Hier mache ich jetzt 1400. Und dann sage ich mal Bake. So, damit ist der Bake erledigt und dann drücken wir mal Play. So, Kugel rollt, läuft alles.
Fahrstuhl geht hoch, Ball wird geschossen. Durch. Dup. Alle laufen. Einer rutscht, einer fällt. Und dann war die Zeit schon über. Fuck. Sorry fürs Wort. Delete Bake. Müssen wir nochmal hochgehen. Ups, verkehrt da. Dann muss ich schon 1600 nehmen. Und dann hier auch. Und dann baken wir noch einmal. So, also können wir laufen lassen. Fahrstuhl, Ball, das läuft alles. Dann hauen wir die. Düpp, düpp. Macht alles. So, geht runter. Rutscht. Aber kommt irgendwie nicht unten an. Jetzt bin ich mal interessiert. Okay, der liegt quer drin. Rohrstopfer. Schade, warum ist der denn quer? Gehen wir erstmal wieder auf Frame 1. Und jetzt möchte ich mal ganz frech, nehme ich einmal das, sage das, das und das und sage G Yps -1 oder machen wir -2. 2. So, gucken wir mal, wie es aussieht. Damit haben wir ein bisschen Abstand. Könnte ein bisschen viel sein. Machen wir mal nochmal zurück. G Yps 1. So, das sollte aber dann eigentlich passen. Zur Not mache ich nachher den ein bisschen noch weg und da unten noch einen dazusetzen. Ja, gucken wir mal, was es für einen Unterschied macht. Ich mache Bake auflösen und Bake nochmal. Gut, Bake erneut fertig. Cool, jetzt rutscht er nämlich so runter, wie ich es haben möchte. Genau, der kommt dann da an. Fällt, rutscht um, geht längs rein und haut dann die an. So, mal gucken, wie weit wir dann hier sind. Machen wir den mal eben
Boah, könnten locker noch 100 mehr. Das heißt, machen 1700 und dann hier auch. Heißt dann zwar noch einmal Bacon, aber dann sollte es schneller gehen, weil er bis 1600 ja schon, bis 1600 schon gemacht hat. Bake. Jetzt sieht man, läuft relativ fix bis dahin durch. Und für die letzten braucht er dann noch immer eben wieder ein bisschen mehr. Boah, könnte noch 100 mehr. Gut, 1800. Bake. Und noch einmal. Gut. Ja, passt. Kommen wir genau beim Ende raus. Und alle sind gefallen. Perfekt, richtig schön. Eine Animation mit 1800 Frames. Müsste man mal runterrechnen. Das ist ein bisschen was. Und ja, 1000 Dominosteine, die fallen. Diesmal fallen da oben auch alle. Da fallen ein paar runter. Meine Kugel fällt wieder runter. Ist aber alles egal. Sieht man nachher nicht, wenn ich das dann quasi abfahre. Und damit würde ich sagen, für heute war es das. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Und ja, dann machen wir beim nächsten Mal weiter. Und damit sage ich jetzt ciao, bis zum nächsten Mal. Abonniert den Kanal, gebt mir gerne ein Like oder einen Kommentar. Und dann, wir sehen uns wieder. Ciao.